Ja, Tag zusammen und herzlich willkommen zur Spieltagspressekonferenz von 2 Kölsch. Ja, hallo Leute, und das am 6. Spieltag der Bundesliga. Und der FC trifft auf die Truppe von Bayern München. Und ihr seht natürlich direkt, trotz dessen, dass es langsam schon ein bisschen dunkel wird, wir stehen hier am Geisbockheim. Und die Bayern, die waren bis vor kurzem noch in Moskau und haben gerade mal mit Ach und Krach 2:1 gewonnen. Ja, der Kimmich, der hat gesagt, das war mit Sicherheit nicht unser bestes Spiel. Und wenn man uns fragt, da dürfen die gerne anknüpfen. Ja, auf jeden Fall. Zumal die ja auch 4 Auswärtsspiele in 10 Tagen haben aktuell. Und da kann man doch davon ausgehen, dass die Herrschaften auch so ein kleines bisschen müde sind. Müde Bayern. Ja, das wünscht sich natürlich jeder. Aber war da nicht was? Wir hatten mal müde Bayern auf dem Shirt. Ja, ein legendäres Shirt damals. Für uns, ja. Das Ganze ist in die Sportschau gegangen. Seit dieser Ausstrahlung haben wir in der Frauenwelt den einen oder anderen Pluspunkt sammeln können. Und was es damit genau auf sich hat, das schauen wir uns jetzt nochmal an. Letztes Spiel für heute, Köln gegen die Bayern. Das bleibt jetzt so. Ja, die Bayern, die kommen wahrscheinlich zumindest nicht in Unterwäsche zu uns, aber doch vielleicht im zweiten Anzug. Ne? Und wenn wir uns den anschauen, dann wünsche ich mir ganz besonders einen bestimmten Herrn im Tor, nämlich Herrn Nübel. Noch ein richtig geiles Motto aus der Vergangenheit. Und damals ist dem Alexander Nübel das Bällchen so richtig schön durch die Beine gekullert. Und wir hatten das Ganze fast schon prophetisch vorhergesagt. Richtig geil damals, echt. Wen ich mir noch in der Startelf und auch am Ende auf dem Platz wünsche, das ist ein gewisser Herr Davis. Ne? Der hat nämlich einen Bänderriss. Das heißt, er kann nur auf einem Bein rumhüpfen. Und das muss man ehrlicherweise sagen, das käme uns schon sehr entgegen. Ja, wobei ich hoffe, dass der mit einem kaputten Band nicht schneller ist als unsere Jungs mit allen funktionierenden Bändern. Ne? Denn das wäre dann ja quasi eine Neuauflage des Showklassikers am laufenden Band. Oh, mit Rudi Carrell. Ne? Ja, man kann auch mit nur einem Band sehr erfolgreich sein. Ich denke da an Magdalena Breschka. Die hat das geschafft. Ja, und apropos erfolgreich, der Lewandowski, der trifft im Moment natürlich auch am laufenden Band. Und was die meisten vergessen, der ist schon 32 Jahre alt, also genauso alt wie unser Anthony Modest. Und bei dem sind sich eigentlich alle einig, dass er schon zum alten Eisen gehört. Ja. Aber die werden sich wundern. Die werden sich wundern. Ne? Trotzdem, ich hätte nicht so gerne Lewandowski auf dem Platz. Ich hätte lieber da diesen ehemaligen Hamburger, der so klingt wie ein holländisches Fahrrad und ein französischer Bildhauer. Eigentlich heißt er Vize Arp. Dessen Selbstbewusstsein, das dürfte ungefähr auf der Höhe unseres Punktestands sein. Aber der wird sich ja jetzt hoffentlich und mit Sicherheit verbessern. Ja, absolut. Und zwar weswegen? Das liegt nämlich an unserem Motto und an unserem völlig neuen Selbstverständnis. Ja. Leute, ja, was steht da drauf? Bayern wer? Punkte her! Und zwar 3. Ja, und also, 3 Punkte. Auf gar keinen Fall. Ich wäre auch mit 2 zufrieden, ehrlich gesagt. So, und wie immer, ne, als allererstes 2 Kölsch. Auf 3 Punkte. Grüßerchen, Leute. Mein Gott. Ja. Lecker. Ja. Jetzt wird es gleich dunkel. Wir müssen voran machen. Ja. Haben wir noch was zu sagen? Ja. Zum Sané? Willst du da noch was sagen? Ja, Spielende, Sané sauer. Da kann ich mir sehr gut vorstellen. Die Haare auf 7:30 und so richtig schön sauer. Ja, so Witze mit dem Namen sind natürlich immer irgendwie scheiße, muss man zugeben. Ne? Ja, es sei denn, es ist ein neuer. Ne?